Hoi zusammen, herzlich willkommen. Neue Episode Sprityfox. Jo. Hallo! Wir sind hier in einer Satellitenschüssel. Und der Chris Maradona hat den Stick im Arsch. Voll auf Empfang bin ich. Hey, Voll Schulti, auf was machst du Empfang. da oben? Ja, So, ich weißt wollte du? Landen, aber der ist irgendwo stecken geblieben. Oh, Oh. wüste Szene. Oh. Oh, Digitron, tot. Scheiße. Hey, versuchen die zweimal da Soll hoch zu klettern. Knot und Wo hochklettern? Da einfach zum Schulti raufgehen. Du musst Aha, mich schaff. rausziehen da. Vorher schon probiert. Aber Oder nein, noch weiter. Versuchen auf... Ja genau, versuchen auf die Leiter raufzuklettern. Das sieht hure geil aus. Okay. Ja, jetzt geht er nicht mehr um. Oh, Oh, wer spritzt hier unten? Ist eigentlich. Das ist ein Gumpen. Ah ja, Gumpen. Kommen wir sicher auf. Ah! Ah, Jetzt das. so vordrehen. Oh! Da stehst du aber noch recht stabil da oben, hm? Ah, voll in die Fresse gekickt. Du, was macht der Feuerwehr da unten? Kann man aber lügen. So, jetzt gehe ich mal runter. Jetzt tue ich euch mal von unten beobachten. Oh. Nein! Jetzt bin ich schon. Oh, und überkarrt worden. Hure Scheiße. Wo bin ich? Ist überhaupt noch irgendjemand dort oben? Nee. Okay. Also, jetzt habe ich mir einen hure geilen Capture abgesückt. Ja, mäßig Knoten. So ein Sack, hä? Also, ich versuche zum wiederholten Mal irgendeinen Job zu starten. Hä? Und der ist sogar da in der Nähe. Das ist ein riesen Zufall. Das ist ja einhörig geil. Das ist ein riesen Zufall. Also, Job starten. Ich weiß gar nicht genau, um was es geht. Vielleicht wäre es da noch wichtig, wenn man würde lesen. Ja, du kannst ja anfangen, bis wir dabei sind. Genau. Kannst du das mal einen italienischen Akzent machen? Ich sehe das wunderschönes Google Earth. So, also. Ah, lieber Cecco, ich hätte gerne einen Italiano Akzente. Also, muss ich machen, meine Freunde reinladen? Wo ist er? Sì, certo. Gerne, gerne. Wo ist er, Gottverdammt? So, muss ich machen, nicht machen, der Gacke. So. Also, Endbedingung. Oh, ich weiß Bedingungen. Endbedingungen. Sudden Death. Zeitlimit. Nein, machen wir Zeitlimit. Tageszeit, Mittag, Wetter unbewölkt, Waffen nur feste, Schwerpanzerung. Ich weiß echt nicht genau, was wir machen, aber ich habe das Gefühl, so wenn ich das gesehen habe, einer muss Ah, mit mit dem dem Auto, Auto. noch jemand ankommen an ein Ziel und die anderen müssen versuchen, daran zu hindern, habe ich das Gefühl. Genau, mit dem Flugzeug abschiessen. Ja, so, wie sagt man dem, so Pearl Harbor mäßig. Genau. Ah, Du musst auch hinterher schauen, da Kamikaze. manchmal sieht geil aus. Aber ich hoffe, wir respawnen in den Flugzeugen. Das wäre aber geil. Das wäre natürlich gut. Das kannst du doch machen. Also, der Georgic muss Dann würde ich zuerst essen, nachher schiessen. Also, ja. Ich weiß nicht, wie man das tut. Ja, Ah, aber Team. du- Weißt du was? zweit- Können wir noch Team ändern? Ich glaube, in einem Geht Team nicht. darf nur einer sein, aber ich weiß jetzt nicht, in welchem. Das geht aber gar nicht. Oder ist das egal? Ja, komm, machen wir es einfach, wie es kommt, und schauen mal, was passiert. Ja. Vielleicht sagen sie uns ja, was wir machen müssen. Das wäre natürlich noch flott. Ja, bei mir ist alles unscharf. Wird geladen. So, Ah, jetzt. Armageddon Race. Okay, ich bin Flüger. Ja. Und ich bin Auto, so wie es aussieht. Ja, aber sind ja alles. Also, ja, wir müssen sind alle einfach am alles gleichen Ort. Flug rein. Also, Ja. also bei mir steht "Destroy the Runner's Car". Und bei euch? Ja, schon. Wer ist der Runner's Car? Das heißt, ich fliege auch, Alle. Oder was? Nein, einer fährt das Auto und alle anderen fliegen. Ich würde sagen, der Jacko ist Also der dann fahre ich das Auto und ihr fliegt. Ja, aber sollen alle kommen, auch die von eurem Team? Ich bin nicht das schnellste Auto. Hm? Ja, wir sind eh schnell mit den Flugis. Aha. Schau, ob es irgendwo eine gerade Strecke hat in der Nähe. Ja, ich fahre mal los. He. Ich gebe einfach mal das Ziel in der Stadt ein. Und zwar. Ja, du hast ja das Ziel, oder? Wie weit ist das? Ah, ich habe das Ziel, ja, richtig, genau. Ja, das ist so mitten in der Stadt. Ah, das ist ja gut, ja. Also ich fahre einfach Grüne mal los. Punkt sehen wir. Was ist hinterher schauen? Ah, R3. He? Also. Viel Glück, Jungs. Nein, Ah, jetzt steht bei mir: Escape the Attackers. Ich frage mich aber, ob ich dich kann killen kann. Du, ich glaube, das wird eine lockere Fahrt für mich. Oh, was ist das gewesen? Oh, Nein. No! Scheiße. Ja, das ist wirklich Pearl Harbor. Ja, die sind da hinter mir, aber oh, Hell awaits. Oh, Digitron kommt hin. Ah, du hast nur eine Chance. Ja, scheiße. Wer, ich habe nur eine Chance. Nein, mehr. Schon? Ich bin jetzt tot. Kann ich Was? mehr machen. Was, du bist tot, sicher? Du bist ein bisschen schnell, Jacko. Bin ich ein bisschen schnell? Hätte ich sollen. Oh! Aha, nein. Ich bin nicht tot. Ich bin dumm. Was bist du denn gewesen? Ich bin im Flugzeug gespawnt und habe gedacht, ich schaue einem zu. Plötzlich dachte ich, wieso fliegt der so scheiße im Boden nie? Knot, ich muss wirklich sagen, heute ist mir das zu ist denken. geil. Oh nein. So dumm. Ah, das ist noch gut, der spawnst immer im Flugzeug. Ah, Du wirklich? musst nicht zuerst einsteigen und. Ja. Wobei ich habe das Gefühl, ihr seid ein Jacko bisschen nicht zu schnell. chancenlos. Bin ich zu schnell? Ja, wenn du sonst davor ziehst, ja. Ja, scheiße. Ja, das Problem ist halt, wir spawnen immer wieder dort hinten. Aha. Oh. Bis wir wieder da vorne sind. Ja, und jetzt genau fliegst du das Ding hier. Ja, ich würde sagen, der Nächste muss wahrscheinlich das Lastwagen nehmen. Hm? Muss? Scheiße. Okay, also Ja, mein Machen wir es nochmal, aber das mal, ja. Soll ich das Lastwagen Müssen nehmen? wir wissen. Ja, nimm da, Dicke da. Okay. Ist Ja, aber zwar die ein Idee ist noch recht lustig. Ja, voll. Geil wäre natürlich, wenn 10 im Flugzeug wären irgendwie, oder? Nein. Ja, schauen wir, dass wir alle fünf zusammenbleiben, irgendwie, die dich verfolgen. Oder alle vier. Ah ja, das wäre cool. Zumindest am Anfang, oder? Dass sie so in der Gruppe kommen. Ja, schon. Am besten sogar von vorne. Dann respawnen wir vielleicht auch noch gleichzeitig. So, Wiederholung. Telvonek. Ist das auch? Das ist von jemandem erstellt, hä? Ja. Ja. Das ist eine gute Idee, hä? YouTuber. Ja, voll. Ja, das ist wirklich noch geil. Armageddon. Muss ich noch irgendetwas umstellen? Nein, ich glaube nicht. Ja. Ah, scheinbar, sie haben gesagt, hey, im PS4 gibt es keine Ladezeiten mehr. Das ist alles. Schon. Ja. Ja, und Also, heiß gibt es dann auch. Also, ja, heiß gibt es auch, ja. Aber sie haben auch gesagt, im Online gäbe es auch keine Ladezeiten mehr. Das wäre Das ist auch erst ein Mythos. Ja. Mit dem wollen sie wieder locken. So, Okay. also, jetzt gibt es noch geile Action, bevor uns der Georgic verlässt. Nein, Georgie, don't leave me now. Oh nein. So, starten wir. You take away the biggest part of me. Ah, die Ladezeiten, die vermisst nachher gar niemand. Teams sind eigentlich scheißegal, hä? Ja. Ja, schon. Ja, Später, später. später. 3 Wochen. Ja, jetzt werden wir eh eine kleine Pause haben, weil wir noch in die Ferien gehen. Aber das wird man nicht einmal merken, weil wir natürlich die Episode gestaffelt rauslassen. Also, ich bin wieder der Driver Jo. Gut. und I take the very slow car. Soll ich jetzt gleich mal losfahren und hoffen, dass ihr dann mir nachkommt? Ja, einfach nicht gesprengt. Okay. Also, ich bin unterwegs. Ja, der ist massiv langsamer. Das ist gut. Dann gehst du mal Richtung Autobahn, dort geht's geradeaus. Ja. Dann können wir die gut verfolgen. Okay. Ah, das ist so ein, Ja, die startet schon. das ist so ein Unterwerk von der EKZ. Oh! Leck du mir, mache ich einen Unfall. Oh oh. Das tönt schon. Ja, genau. Oh ja. Ich weiß gar nicht, wo anschauen. Also ich habe nicht das Gefühl, dass ihr mich verwünscht, aber ja. Das sind einfach so ein bisschen Standflüge. Oh! Wow! Oh, Heilige, der war knapp gewesen. Aber ich frage mich, ob ich dich kaum bringe, wenn ich im gleichen Team bin. Der Schuld. So eine geile. Wow! Aha! Aber du explodierst gar nicht, oder? Ja, ich weiß nicht. Das braucht wahrscheinlich. Aha. Wahrscheinlich braucht es ein bisschen etwas, oder? Nein! Wow! Oh, Scheiße! Ja, jetzt ist vorbei, jetzt enden wir. Wer hat mich umgebracht? Sieht man nicht, oder? Der Chico, der George. Okay. Hol noch ein anderes Auto dann. Aha, tu ich respawnen. Fliegen wir. Meinst du, haben das Ja, jetzt wo bist besser im du Griff? Kann ich gerespawnt? einen Lamborghini nehmen? Ah nein, Sollen wir uns gegenseitig jetzt bin ich abschiessen? Ja, kannst du aussteigen. Ah, okay. Ah, George, nimm du mal das Auto. Das ist aber lustig. Ja, ich verstehe jetzt. Es verwirrt einen, wenn man im Flug verwacht. Da meint man wirklich, wir schauen dem anderen zu. Ja. So, wo ist der George? In der blauen Flecke? Ah, du kannst das Auto... George hat Selbstmord begangen. Jetzt spawnt er dort vielleicht. Nein, im Flieger wahrscheinlich. Ja, dann mache ich halt Aber wer ist... Stuntflug. Sonst mach du nochmal checken. Wo Wer bin ist ich? in unserem Team alles? Ah, der George ist ja im Team. Also nicht. Bist du am Flughafen, George? Also, George nimmt jetzt das Auto. Ich habe ein bisschen Also, George, Orientierungsprobleme, ehrlich gesagt. Ah, ist der Rotpunkt der George? Ja, Kollege. einfach der grüne Punkt auf der Karte nachher. Moment, bis noch Das ich ist das komme, der Auto, kommt das musst grad. du kaputt Ah, machen. bei dir ist er wahrscheinlich grün, ne? Oder nicht? Nein, bei jedem ist es grün. Aha. Siehst du, Destroy the Runner's Car ist das Car grün. Also es ist, glaube Bei mir ist er das blau. Player-Symbol umrandet mit... Ja. Ja, warte noch ein bisschen, bis er fährt, nachher siehst du. Ja, hey. Warum? Ich habe noch ein bisschen versetzt. Ich bin schon wieder ausgestiegen. Ich bin jetzt im Plugin. Also, Vehicle wurde von George eingesammelt, jetzt geht's los. Ja. So. Das ist der grüne So. Punkt. Nein, bei mir ist er blau, aber ich jetzt sehe ich es, ja. Ja, aber da triffst du... Du bist ein bisschen drauf. Ja gut. Ja, das ist aber noch anspruchsvoll. Ja, jetzt ist glaube ich, eine gute Position zum direkt. Aber die hure Spawnerei in der Luft, das ist schon noch geil. Ja, schon. Oh! Ah, scheiße, ich treffe einfach nicht. Oh. Nachher muss ich nochmal fahren, das sieht eben schon geil aus. Bist du tot? Ja. Ah, ist er tot? Okay. Ja. Also ich. Ah nein. Ich bin tot. Jacko. Ja, Ja, nein. der fliegt dem Zeug umeinander. Scheißdreck. Nachher muss ich nochmal fahren, es sieht auch geil aus, wenn du im voll. Auto bist. Ja, schon. Das fahr du doch auch hinten drin. Ah! Aber ich wollte ihn natürlich einmal treffen. Ah, und ich bin gelandet. Ah, man spawnt immer in der Nähe vom Auto, hm? Ja. Das finde ich also noch eine gute Sache. Kannst du mich Fahr nicht umbringen? so schnell. Ah, verdammt. Ich kann mich nicht umbringen. Ah, Scheißdreck. Yeah. Hast du ihn? Haha. Hast du ihn verwütscht? Ja. Also, ich gehe nochmal zum Flug. Kann mich einer umbringen? Kann mich einer umbringen? Nein, Jacko, du musst noch mal. Nein, weißt du, wegen dem Film, Geilere George. Ansicht. Sieht hure geil aus. Digitron hat Selbstmord begangen. Kommen denn die Autos auch immer wieder? So, ich steig da mal Leutchen. raus. Kann mich einer umbringen? Ja, noch so gerne. Wo sind Wieso wir? denn? Was hast du denn? Weil ich kann mich nicht umbringen und ich habe hier kein Auto. Weil ich möchte das Flugzeug wieder haben und ich bin hier im Ghetto. Wo bist du denn jetzt? Ja, genau da, wo jetzt gerade der abgestürzt ist. Ist mir leider nicht getroffen. So, ich nehme das andere Auto, ich kann irgendwie nicht künstlich langsam fahren. Ja. So. Knut, bist du draussen? Also, ich fahre. Hä? Knut, Ja. bist du draußen? Ah nein. Kommst du da? Siehst du mich? Ja. Wo bist du? Ja, da vorne, ja, das ist. Getroffen hast du mich aber. So. Ja, Jacko, musst noch warten. Muss ich warten? Ja. Wer fliegt da hinten? Ja, sehr schön, danke. Ja, was soll ich denn machen? Ja, jetzt kannst du. Kann ich fahren? Ist gut. Also. Ist halt ein bisschen das Ghetto auf der Straße, aber ja. So, also jetzt versuche ich euch effektiv auszuweichen. Oh, Oh. ja, das kommt nicht lang gut mit dem Scheissauto. Oh! Der Schulti. Oh! Oh! Oh nein, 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 nein! Ah, verdammt, mit dem Scheissauto. Wieso hast du ihn nicht Gott verdammt! Nein, es hat mich schon, das gibt's doch nicht. So ein Shit. Ja, hol noch mal einen. Ja, ich muss, glaube ich, einen schnelleren nehmen, mit dem komme ich nicht Ja, vorwärts. nimm mal. Ich nehme mal den Schnell, dann siehst du ein mittelschnellen. bisschen. Oh, jetzt bin ich wieder ein Pilot. Ja, es ist doch ein Frust. Wieso, Knut, haben wir dich vor müssen umbringen? Weil ich bin irgendwo gelandet, das Flugzeug ist nicht mehr gegangen, ich kann mich selber nicht können umbringen und keine Möglichkeit, um mich umzubringen. Ja, das ist natürlich ekelhaft. Ja. So. Das ist doch einmal eine richtig glatte Sache. Wäre hure geil, wenn irgendwie fünf Autos wären und 10 Fluge hinten drin. Ja. Dass irgendeiner muss schaffen. Das können wir mal machen, bis ganz in den Norden müsstest du kommen oder so. Da kannst du erst schnell das Auto nehmen. Ja, genau. Gut, das Problem ist halt das Spawn-Ding. Du müsstest immer rund, ein bisschen in der Nähe vom Auto spawnen. Also jetzt, ich bin jetzt losgefahren. So. Und jetzt nehme ich keine Rücksicht mehr, jetzt muss ich das Ziel erreichen. Jetzt kann ich euch nicht mehr helfen. Oh ja, das ist super. So, kommt! Kommt, holt mich! Oh. Oh. Scheiße. Ja, also wenn ihr von vorne kommt, ist umso besser. Oh. Oh, Scheiße. Wo bist du? Knot, tschüss. Ja. Bist du da oben unten durch irgendwie? Wow. Fast. Oh nein, was ist das für eine Hurenstange? Machst du einen Unfall? Nein! Mm. Nein! Kein Scheiß! Oh. Nein. Das kommt jetzt aber gar nicht gut. Nein! Machst du Offroad? Ja, ich muss irgendwie eine Chance wahren. Ja, jetzt bin ich wieder so scheiße. Geht denn das Auto so kaputt? Nein, geh weg! Ah, nein, oh! Oh. Oh. Nein. Das sieht einfach. Das ist wirklich geil. Oh. Nein, jetzt bist du vorgezogen. Oh, ich komme aber immer näher. Hey. Oh, jetzt kommen jetzt. Achtung, Brücke, Jungs! Verdammt. Schön versäckeln. So geil. Oh nein, jetzt bin ich falsch gefahren. Explodiert immer noch nicht. Oh nein. Nein! Oh. Nein! Knapp. Nein, jetzt bin ich falsch gefahren. Nur Dreck. Ja, das säckelt ich doch wieder mal. Ja, Ewigkeit. So, kommt, holen mich. Oh, das wird jetzt so miterleben da. Nein, ich verreck nicht. Das darf noch nicht fertig sein. Nein! Über Stangen gesehen, ist verdammt spät. Oh, wo sind wir? Ich bin wieder am Rumsäckeln irgendwo. Ah, der Knot ist wieder. Klappt das Jetzt muss ich irgendein höchstes Gebäude suchen und mich in den Tod stürzen. Spawnen die jetzt nicht mehr bei mir in der Nähe? Nein, ich im Flugzeug. Gut. Ja gut, dann tun wir das halt mal beenden, wenn mich da niemand... Ja, mach's Ziel. Ja. Ich verwünsche dich noch. Ich höre etwas. Oh. Vielleicht kein Verkehr. Wo bist du? Nichts, ah, da vorne ist das Ziel. Ist ungefährdet. Warte mal noch schnell, bevor du ins Ziel gehst. Hey, Knut. Hey! Hast zu Fuß doch noch ins Ziel geschafft. Ey, leck, wir sind zu blöd. Was ist das? Sind wir im gleichen Team, oder was? Ja, eh. Aha. Komm, fahr mir ins Ziel rein. Dich? Ja. Warte, Okay. komm auch noch schnell einisch. Was mit Jack? Ja. Ja, komm, Knut. Ist, Komm, setz ihn voll im Boden in der Schuld. oh. Ah, da. Hui. Oh, Und noch einmal ein. oh, Scheiße. Oh. Oh nein! Jetzt bin ich nicht. Ja, egal. Schön gewesen. Bravo, ja, das ist jetzt mal ein Fan gewesen. Ist sicher etwa stumm gegangen, der hure Scheiß. Wow, 14.000. Zum ein bisschen Sieben. rumblödeln. Ja, das ist geil. Yeah, Knot, geile Fritte. Schön abgeschleckt. 14.000, ey, hure geil. Yeah, das wär's gewesen, unsere Armageddon-Episode. Schöne zusammen. Schöne zusammen. Ciao zusammen. Ciao. Tschüss, bis zum nächsten Mal.